Ja, servus Leute, euer Asker hier. Heute stelle ich euch eine App vor, mit der ihr selbst aufgezeichnete Videos, die ihr mit dem iPad oder dem iPhone aufgenommen habt, direkt auf euren Mac übertragen könnt. Die Sache ist ja die, ich habe euch vor kurzer Zeit ja schon mal eine App vorgestellt, die Documents Free App, mit der ihr auch Dateien kabellos an euren Computer schicken könnt. Aber ich habe festgestellt, es gibt ein Problem. Ich muss ja vorher die Datei immer an Documents Free senden, damit ich sie mit Documents Free auch weiterschicken kann. Das geht mit Fotos, die ich selbst gemacht habe, es geht aber nicht mit selbst aufgezeichneten Filmen. Das ist mir jetzt aufgefallen, seitdem ich das iPad 4 von meiner Freundin als Kamera missbrauche, um aufzuzeichnen, dass das nicht funktioniert. Und da habe ich nach einer anderen Lösung gesucht. Und zwar habe ich eine gefunden im App Store, und zwar die App Wi-Fi Photo. Die seht ihr oben links. Ist kostenlos, die App, könnt aber auch für 89 Cent werbefrei schalten. Ich mache das mal auf. Und wie immer bei solchen Programmen bekommt ihr natürlich eine IP angezeigt, die ihr im Idealfall in euren Browser eingibt. Das machen wir jetzt hier mal. Das ist die 192.168.0.4 und Port ist 15555. So, John habt da Zugriff auf euren Kameraordner auf dem iPad. Das Bild in der Mitte bitte missachten, ja. Und zwar hier habe ich das Video, das ich vorhin aufgenommen habe. Das war das Video, lass mich überlegen, für 8Player, genau. Und das möchte ich ja jetzt drüben auf meinem Rechner ziehen, damit ich es bearbeiten, hochladen kann. Also schnappe ich mir das. Und das hier möchte ich, genau. Nein, ich möchte doch nur 3 bis 3 haben. Jetzt fragt er mich 3 bis 3. So, jetzt. So, jetzt lädt das Ganze runter. Geht los. So, der Download ist beendet und ich habe die MOV-Datei von meinem iPad runtergeladen. Ja, servus Leute, euer Asker hier. Und heute zeige ich. Läuft perfekt, ne? Also einfach Filmdatei rübergezogen, funktioniert einwandfrei. Sehr zu empfehlen, die App. In diesem Sinne, macht's gut, euren Asker. Ciao.